Ja, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zum neuen Video und zum neuen Projekt gleichzeitig, und zwar Minecraft Feed the Beast Ultimate. Und ja, das da bin ich habe neuen Skin wieder gesehen und der neben mir, wer ist echt das? Den kennt man auch schon, ja, das ist der Metal P. Hallo. Und ja, wir haben es gerade zu brechen, dass es Nacht ist. Aber ich glaube, ich Hier ist ein Schaf. Ja. Oder sogar zwei, die bringen wir schnell um. Ja, du musst schnell killen, ich mache schnell zwei Schwerter. Und ja, wer Feed the Beast nicht kennt. Oh, Zombie! Zombie! Komm Hey, ja nicht zu mir. Wo? Gib mir mein Schwert. Ja, ich bin noch dran. Stress mal, der Zombie kommt. Zombie sieht ihn nicht. Chill. Ich treibe ihn in den Treibsand an. Ja, mach. Und? Hier. Er ist so dumm. Ja, hier. Ja, wo? Scheiße, wie kann ich das los? So, hier. Ah. Grobe Schläglerei. Mein Schwert ist schon kaputt. Aua. Mein Schwert ist weg. Ah, Bug. So, also Schaf killen. Ah, kommt her. Ich habe Wolle. Hey, ich muss schnell meine Sicht ein bisschen runter. Mach du das? Ich habe auch eins Wolle. Gut. So, also. Ich glaube, jetzt stürzt er gerade an. Weil ich habe es auf Fahren. Wer Feed the Beast nicht kennt, das ist ein Modpack mit ganz vielen verschiedenen Mods drin. Zum Beispiel Buildcraft, Industrial Craft, Towncraft und noch viel, viel mehr. Kann das abbauen? Ja. Das ist, glaube ich, Und verfallen. das da hier ist Treibsand, haben wir herausgefunden vorhin. Ah, jetzt geh weg! Hm. Ich bin am Abbauen, Kollege. Oh nein, scheiße. Was bist du? Oh, das geht weiter aber. Ja! Schnell raus! Matti! Ich schaffe es vielleicht mal. Ich schaffe es vielleicht mal. Ich will da raus! Nein! Ich schaffe es nicht! Ich bekomme Schaden! Ich packe! Nein! Ich bin am Sterben. Ich bin am Ich gehe. Sterben. Das fängt ja schon mal super an, Leute. Ich hab gedacht, kann dran sein, gell? Direkt mit einem Tod. Schöner Moment. Ich hab gedacht, kann dran sein, gell? Nö, nichts gewesen mit der Erde. Wo ist der scheiß Treibsand? Ja, Hey, du bist ja noch da unten. Wieder. So Ah, kann man natürlich auch anfangen. Und eben jetzt zum Beispiel oben rechts seht ihr eine Minimap und da seht ihr auch, wo das es Zeug hat, Hey, ein Porkchop. wo das Monster hat, wo das zum Beispiel Metal P ist und so weiter. Und jetzt hat der Death Point, da wollte ich eigentlich nicht wirklich so. Wer steht da im Fall noch da? Dann, Waypoints. Nein, ich bin so blöd, ich bin wieder Bist du rein. wieder drin? Ah nein, nur so dran. Delete. So, yes, delete. Dann back to game. So, Gerät. ich mache mir mal gleich eine Schaufel. Was, hast du Porkchop gehabt? Was? Porkchop? Ja, ich habe Schweine gekillt. Hey, aber meine Wolle ist weggegangen. Und wackeln wir wieder ein Schwert. Ja, ich habe zwei Wolle. Und zwei Schwerter. Warte hier. Ja, mit meinem Wolle hätten wir Hier, komm da her. Ja, ich bin am Holz abgebaut. Ja, hier liegt das Schwert. So. Ja, und ich bin eigentlich so richtig motiviert und oh shit. Und ich bin mir jetzt so gut. Okay, Hey, hier ist Treibsand überall geht auch Treibsand. nicht. Treibsand geht auch nicht. Es ist im Fall überall Treibsand. Es wäre in der Wüste. Ja, ich baue ein bisschen ab. Ich habe Zeugs gefunden. Wie sagt man? Zuckerrohr oder Bambus. Also, Okay. Was erstaunlich ist, ich nehme konstant mit 50 FPS auf. Oh, Zombie, Zombie, Zombie. Komm, putz, putz, putz. Soll ich dir Putz, putz. helfen? Nein, ich schaffe das schon. Es ist ja hier so chilliger Treibsand. Ja, es hat es im Fall überall. So, gut, also. Am besten wir suchen uns Schaf und so Zeugs. Oh, Hey, Schleim. Slime! Oh, Oh. sorry, ich hab dich Oh. geschlagen. Zwei Slimeballs habe ich bekommen. Da ist Verdammt, Sumpf. nicht. Komm, Komm, wir nehmen da ein bisschen Pilze mit. Da kann man essen. Was ist das? Was ist das? Kala. Kala. Ah, das ist eine Blume. Hey, wir müssen noch das Zeugs ändern. Da, Options. Das habe ich schon. Genau, hier, Ja. das da hier, das ist nicht Wo ist das? Wo ist das? Oben rechts. Das ist nicht Cheat Mode, sondern Recipe Mode. Jetzt zum Beispiel, wenn ich Chunk Loader möchte bauen, Muss kann ich ich nicht da S drauf. drücken? Nein, Ja. Da kann ich da drauf drücken, dann sehe ich, wie man was muss bauen. Da sehe ich dann auch, wie ich ein Enchantment Table muss bauen. Und das finde ich eigentlich richtig nice gemacht, so, auch wenn man grad so eine solche Modification am Spielen ist, das ist so Zeug richtig gäbig. Hier ist so ein Totem. Oh, hier ist ein Riesenschleim. Ich sehe dich gar nicht. Wo bist du echt? Oh, da hat es ganz viel. Wie sieht man, wo das der Oh. Lauf! Wo bist Ah, da bist? du? Hast ein Radar übrigens. Achtung, Skelett. Oh. Oh, ich Mein Schwert ist kaputt gegangen. Oh, ich bin fast tot. Ja, weil ich dich abgeschlagen habe. Ja, du bist ein Mango. Ich hab kein Holz. Oh, dort hat es Creeper wow. Dort hat es ganz viele Hühnchen links. Dort, wo die Herren nochmal. Weißt du, wieso müssen wir wieder in der Nacht starten, oder? Das ist einfach wieder so richtig typisch. Ui, jetzt ist fast ein Creeper hoch. So, hol mal ab. Oh, da ist eine Spinne. So, ich bin gerade ein neues Schwert am Machen. Hey, ja, dort hat so ein Bienenhäuschen gefunden. Oh, Ah, ich tu nicht mehr generieren. So, hier Nein, Slime. Scheiße, der Creeper kommt. Lauf! Slime greift mich an. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, logisch greifen die Hey, Slimes an. Spiders, Mann, die killen mich jetzt gerade. Bitte. Ja, nur noch drei Herz. Nein, scheiße Spinne. Nice. Wo ist das? Ja, viele Hühnchen dabei gehabt und so. Ja. Auch her. Ich weiß gar nicht, wo du gestorben bist. Darum. Aber ich bin hier gerade mit Zombie am Scheiße, Beschäftigen. Treibsang. Oh, jetzt hätte ich da fast den Treibsang gestanden. Nein, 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 nein! Boah, jetzt wäre ich also fast gestorben. Ich habe noch ein Herz. Ah, ich sehe dich. Ein halbes Herz. Ah, Slime. Es wird Tag langsam. Stirb. Ui. Nein, warum habe ich mein Schwert noch nicht genommen? Komm. Ja, die Spinne im Treibsang. Nein! Nein! Ah, mein Schwert. Scheiße. Hä? Ah, das ist ja gar nicht so weit weg. So, los. Ja, es fängt einfach schon wieder mal perfekt an mit uns, oder? Was hätte ich Mein etwas Schwert anderes ist jetzt erwartet? nicht wirklich kaputt. Ja, es ist ein guter Tag. Jetzt sind Wir wir wieder sollten mal in gerettet. eine Hölle gehen. Hast du schon mal eine gesehen? Ah, wir sollten Oh, vor allem nicht in eine Hölle gehen, sondern in ein Haus. Hey, die Zombies brennen auch. Du Ja, ich musst weiss. halt noch stehen. Hey, ja, ich habe so eine Aber Shard of Minium gefunden. Ja, das ist geil. Was Ja. habe ich eigentlich hier? Ich habe Rubber gefunden. Cool. Ah, das sind Rubberbäume. Ja, wo? Ja, das. Rubber ist äußerst wichtig. Vor allem Setzlinge. Ah, da. Weil für das braucht man dann sehr oft, für Kabel zu machen. Hey, wir müssen die Setzlinge haben. Ja, ich bin gerade das Holz am Abbauen. Ich habe schon 4 Rubber. 5 Rubber habe ich schon. Wir brauchen dringend die Bauen Setzlinge. Blätter an. Ja, ich habe einen. Sehr gut. Cool. Wir müssen jetzt einfach mal einen Ort suchen, was uns passt. Vor allem muss ich mir wieder mal ein Schwert machen. Ich mir auch. Ich kann etwa noch einmal schlagen oder so. Und das da hier, das ist ein Bienenhäuschen, aber mit dem können wir noch nichts machen. Ich habe 2 Setzlinge. Ich brauche schon wieder, das ist schon mein x-te Schwert. Oh fuck. Schwert. Hö, aus Rubberwood kommt Junglewood Planks raus. Ja, Ja, eigentlich sollte doch gar nicht rauskommen. weiß doch nicht. Ja, auf jeden Fall wieder ein Schwert. Also bin ich glücklich. Hier ist ein Creeper hoch, hä? Ja, ein paar. Bei mir ist keiner hoch. Wir suchen noch Rubber. Setzlinge, so. Ja, coole Ich tu jetzt mal, Wassercups. Die Blumen sind noch schön. Ich tu jetzt mal auf normal stellen. Weiss ich nicht. Am Anfang laggt es immer ein bisschen und dann muss ich zuerst ein bisschen auf zurück. Ja, das passt mir schon viel besser. Hier ist Slime. Slime Balls brauchen wir dann später zum Verzaubern. Die haben ganz wichtige Wer Eigenschaften. Gewinnt? Ich mit der Hang oder das Skelett? Skelett. Brennen. Nein, ich glaube nicht. Kommt schon mal. Ja, wo bist Mach X. Du weißt schon, ich bin, oder? Du? Nein, der sieht meinen. Doch. X. Ah nein, Ja, der da sieht kommt die meinen nicht. grosse Fahrt. Richtung Westen Westen. Bin ich geklatscht. Ich Ah, der mache, um mir. Wo ist der Spawn? Weiter weg vom Spawn, hä? Ja, also Richtung Westen einfach. Ah. Ja, du kommst. Du siehst ja den Namen. Ah ja, ich sehe dich. Hey, ja, hier auch Rubber Trees gefunden. Ja, ich hier auch. Wir sollten bis nächste Nacht genug Schafe haben. Ja, eigentlich schon. Aber weißt du, was wir jetzt mal machen? Ein Ich habe Tree auch Tap. viele Eier gefunden. Hier liegen überall Eier. Ja, ich mache mir jetzt mal so einen Tree Tap. Oh ja. Ah, ich sehe die hier neben dem Das da Bienen. hier ist ein Werkzeug, für die, die es nicht wissen, wo man dann eben das Rubber, das hängt dann so an diesen Bäumstämmen. An diesen Stämmen. Aber ich weiss jetzt Aber gar an dem nicht. da hier hinten hat es auch nicht. Und das kann man dann mit dem da abfarmen, mit dem Ding. Also da jetzt nicht mehr. Da kann ich es einfach so abbauen. So. Und dann aus dem Holz selber kann man dann mit einer Maschine kann man nochmal Rubber machen. Ja? Mhm. Oh, ich bin so blöd, ich mache mir auch das Zeugs. Oh, ein Working Bench. Ein Workbench, oder wie heisst es? Ich hole mir mal ganz viel Hühnchen vor allem. Das ist wichtig, dass wir genug Essen haben. Ich habe sechs Pork Chop, ein Hühnerfleisch. Soll ich für dich auch ein Schwert machen? Nein, ich habe noch. Merci. So, Dreck. Und hier muss noch das letzte Hühnchen dran glauben. Badumtsch. So, und jetzt hier, das da hier ist ein Rubber. Aber ich weiß im Fall nicht, was wir da für Bäume das sind. Im Fall auch Bäume da, die schwarzen. Und wir haben ja Es bis gibt jetzt noch nur da so- die hellen abbauen. Es gibt noch so anderes Holz auch. Wo ist jetzt das hergespickt? Es Aber gibt noch anderes Rubber Wood. Im Fall Holz. Aber die Rubber-Dinger, die ich gemeint habe, sind Rubber. Dort hier hat es noch ein Zeugs. Ah, Matti, aus den Bäumen, die wir haben abgebaut haben, bekommt man direkt Rubber raus. Aus den anderen bekommt man zuerst noch Sticky Resin raus, die man dann noch muss weiterverarbeiten. Ah ja, stimmt. Ah, hast Okay, du Zeugs gefunden? Nice. Ja, jetzt habe ich einen richtigen gefunden, also so mit Sticky Resin. Da die hellen. Ja, die dunklen sind aber auch. Die dunklen, das sind eben die, die du Sticky Resin rausbekommst. Und die hellen sind die, die du direkt Rubber rausbekommst. Aha. Die sind viel cooler. Ich baue die anderen gleich ab. Ja. Kommt ja nicht Dschungelwood draus. Nein, aus denen da bekommst du Dschungelwood. Aus den hellen. Aber wir Nein. sollten uns jetzt auf jeden Fall mal Schaf suchen. Und Ah so. ja, Rubberwood. Und dann bekommst du Dschungelwood Planks bei mir. Ja, Und ich habe jetzt Rubber, 7 Rubber. Okay. Ich brauche jetzt einfach mal Stein, ich mache jetzt mal Steinwerkzeug. Ich habe Axt gemacht, eine holzige. Ja, ich Ich will jetzt baue eben ein bisschen- Steinwerkzeug. Hast du schon eine Pickaxe? Nein. Okay. Dann mache ich mir eine. So. Ich bin so richtig motiviert. So richtig einfach. Oh Mann. So. Hey, ich habe Hunger wie nicht. Ich habe rote Pilze. Hast du Pilze? Ja, aber nur Wie viele von braune. welchen? Ich habe nur braune 12. Ja, braune 7 und ein rote. Da kannst du ja Schüssel machen. Ja, ich weiss. Ich fahre mal auch ein bisschen Stein, dann können wir offen machen. Ich will die roten Pilze. Und Steinwerkzeug. Und dann müssen wir schauen, dass wir Schaf finden. Möglichst schnell. Hier habe ich ein Zeug hergesetzt, ein Treibsandloch. Für eine Spinne aufzuhalten, dass sie mir weiter nachsetzt. Ja, ist nice. So, Ist wie ein Spinnennetz eigentlich. Bring mal dein Zeug daher. Ich weiß gar nicht, wo du bist. Ich bin irgendwie weggelaufen aus. Ah, mal, jetzt sehe ich. Tu mal dein Zeug da rein. In den Ofen. Dein Hühnchfleisch. Ich habe nicht so viele Hühner, ich habe nur Eier. 10. Ja, Fleisch. Einfach. Eben, ich habe nicht so viel so etwas. Nicht? Wo bist du? Bist du unter der Erde? Ja, jetzt geht schon. Ich bin da ein bisschen am Cobble farmen. Für Steinwerkzeug. Also Steinschwert vor allem. So. Zack, so. Da hätten wir ein Steinschwert zur Hand. Inventory Tweaks ist ja auch drin. Das heisst, wenn ich jetzt zum Beispiel hier die Oh, Wolle das ist gut. so nehme, tut es nicht auffüllen. Das ist gäbig. So. Wir haben erst zwei Wolle. Und ich kann ihm säckeln. Ich will nicht. Schon lange nicht. Willst du ein bisschen Fleisch? Hier hast du Fleisch. Tu mal einfach alles in die Kiste rein. Wollen wir denn gleich hier wohnen, oder was? Ich weiss nicht. Oh, das Fleisch auf der dritten. Ich würde es möglichst schon da rüber im Fall. In ein normales Biom. Ja. Warte mal. Ich nehme mal einfach alles, was ich kann nehmen. Ja, wir gehen Richtung Norden. Nein, Westen. Westen, ja. Ja, ist gut. Also, ich würde mal sagen, das wär's gewesen für die Folge. Es kommen auf jeden Fall weitere und ich hoffe, euch gefällt es auch so wie mir. Tschüss zusammen. Tschüss.